Wir waren zu Besuch in Leipzig, besser gesagt in Leipzig-Plagwitz. In einer Seitenstraße der Karl-Heine gibt es seit 2016 die Akko Hummus Bar. Eldar kommt gebürtig aus Israel und hat den Laden seiner Heimatstadt Akko gewidmet. Hier ist der Name Programm und der Hummus wird in verschiedenen Varianten wahlweise mit gegrilltem Gemüse, Sruk, Amber oder eingelegten Kohl nach Eldars Familienrezept serviert. So cremig, so aromatisch, so lecker. Wir finden die Akko Hummus Bar einfach tasty.